Oh mein Gott, Zeki, Deal. Du zahlst mich und wir gehen ins Bett. Alter, ist das geil. Ich bin schon filmen. Oh, was? Also und links schauen, gell? Ah, was? In die Linse, nicht Ah, dich nicht, angucken. nicht mich. Ah, Mann. Nein. Heute und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Ich bin mal da mit einem ganz neuen, speziellen Gast. Wer bist du? Agnes. Yippie! Sie ist auch TikTokerin! Schön, beide TikTok famous. Wer bist du, wer du denkst? Und darum, es gibt keine bessere Person, mit der ich das Video machen könnte. Was machen wir heute? Fuck, marry, kill. Yeah, also für die, die nicht wissen, wie das geht. Wir haben da ganz viele Zettel aufgeschrieben und wir müssen jeweils ziehen. Und da hat es Schweizer TikToker oder TikTokerinnen drin. Und dann müssen wir einfach sagen, wer wir würde. Wer wir würden smashen, killen oder heiraten. Darum würde ich sagen, wir labern gar nicht so viel, sondern fangen einfach mal mit dem Video an. Let's go! Oh mein Gott! Das hat meine Kollegin gesagt, ich muss das machen. Wer soll anfangen? Du bist eigentlich der Gast, ich finde schon, du musst anfangen. Okay, ich bin ganz nervös da. Ja. Ah! Oh shit, okay. Adi, der Pronto. Ah, Nati. Okay, also heirate ich, glaube, der Pronto definitiv, weil er macht einfach zu geiles Essen und das ist einfach Alter, Oh mein jeden Gott. Tag. Wer soll ich? Wer turnt mich mehr an? Ich nehme den Adi. Ja. Jetzt killst du mich einfach. Ja, es tut mir so Hure leid. Assi! Es tut mir leid, aber weißt du, Gang heim. weißt du, der Adi und so. Adi, das ist das Zeichen. Psst. Also, wir haben das erstes. Sarah Leutenegger. Miss Fluffel, also Mara. Oh nein, ich brauche noch schnell männliche Person zum Smashen. Oh Mann. Arturito, die, please, also Anna. Das heisst, es wird schon mal eine Frau geben zum Smashen. Okay, warte mal schnell. Oh mein Gott, das ist hure schwierig. Ja. Also, Wir sind eigentlich alle, gell? Ja, eigentlich schon. Mara, ich kann doch so ein bisschen Ukulele spielen und ist so ein bisschen positive Vibes und so. Vielleicht hast du manchmal das Gefühl, dass ich dich nicht gern habe. Aber eigentlich finde ich dich halt wirklich scheiße. Die können wir schon noch heiraten, oder? Ja, ich glaube, mit der hast du immer eine gute Zeit. Ja. Arturito, also die Anna, die hat einen sehr nice Style. Sarah ist auch sehr hot. Jetzt, mit wem will ich in die Kiste steigen? Gerade Das ist so. jetzt die grosse Frage. Sarah will ich smashen und Arturito. Ach, ich sage immer Arturito. Und Anna, die würde ich halt leider killen. I'm sorry. Bitte zieh nicht Typen, bitte. Schon die ganze Zeit. Oh ja, Chris. Ich habe so gute. Leonard Kalifka und Lina Sen. Oh, das wird übel, weil die sind zusammen. Oh, jetzt wird's ganz bitter. Ja. Also der Chris, ich würde den, weil nachher, weißt, werden alle also eifersüchtig. Ich weiss schon, ich weiss schon. Das ist der weird Flex nachher. Ja, ich schwöre, dann bin ich's einfach, ich sag's euch. Dann haben wir noch das Pärli. Lina, ihre Videos fühle ich jetzt mehr als ich. Kill Leonard Kalifka, I'm sorry. Ich will den Typ haben. Ich will den Typ haben. Wir haben als erstes Dario Skur! Die Freundin, da darfst du nichts Falsches sagen. Shit, also wir haben den Jesus Christ Byron! Der wird sowas von gesmashed. Und wir haben KB. Boah, das ist KB. easy schwer. Okay, ich würde sagen, der Jesus First Viral wird wahrscheinlich erst in der Hochzeitsnacht das erste Mal. Genau. Nehme ich mal an. Ja. Und wenn ich jetzt noch die Wahl habe vom Dario und KB smashen, würde ich den Dario nehmen. Also ja. Also ich würde schnell. Ich würde ja nehmen. Ja, weil er, also keine Ahnung, es ist halt ein Typ. Jesus First Viral. Oh mein Gott, was? Er sucht doch eine Frau. Hast du das TikTok gesehen? Ja, oh Er mein hat so ein Gott. TikTok gemacht. Oh mein Gott. Wenn du dabei bist und dir kannst vorstellen, mit so einem Jesus First Viral Dude, der über Gott, über Jesus gerne redet, ein Date sogar vorzustellen, dann tu dich doch, wenn du willst, dich mal gerne bei mir melden. Ich bin die ausgewählte Frau, Jesus First Viral. Und KB tun in dem Fall killen. Next. Ivan, Zeki. Ey, wieso Boah. ziehe ich immer gerade so Brüder? Weißt Wieso du? ziehst du Männer? Also der Flavio ist halt schon lustig. Warte schau. Ah, das ist der. Der ist doch nicht lustig. Der hat einen Tennisrock gehabt. Aber nicht unter das Röckli schauen. Das heisst, Wir haben halt schon ein bisschen so Connections und so. Das heisst, der will schon. Der würde ich Der halt muss auch schon. heiraten. People always ask me, "Flavio, why are you such a fucking handsome guy?" And I just tell them, it's not about looks, it's about penis size. Also wir können zusammen in Tennis rocken. Meinst Tennis Aber spielen. kann der Tennis spielen? Du kannst es ihm beibringen. Weißt du, wie romantisch? Ja, safe. Dann haben wir noch Ivan und Zeki. Wer würde? Der Zeki hat wahrscheinlich mehr Cash. Wer würde? Aber es ist ein Sugar Daddy. Oh. Vielleicht zahlt er dich ja sonst. Oh my God, Zeki, Deal. Du zahlst mich und wir gehen ins Bett. Machen wir es so. Und Ivan, tut mir leid. Dead Baby. Oh, das wird spannend. Das ist noch gut. Fluffens, der Flavio. Oh, Flavio. Jetzt hast du da deine Typen. Jetzt komme ich, dann kannst du Frau am Schluss. Oh, Du sagst nein. mir. Oh, Agnes! Jetzt bist du auch noch drin. I'm ready. Ja, also es gibt nachher noch ein zweites Video, das findet ihr auf Porn. Oh mein Gott. Also der Benny ist ein Hübscher, aber ich glaube, wir würden weniger zusammenpassen vom Charakter. Darum, ihn würde ich glaube smashen. Aber gerade so dann. Gut, ich tue sonst, ich bin lieber als du, ich tue dich sonst Oh heiraten. je. Ja, Mann, aber wir smashen einfach nicht. Es wird einfach nur eine freundschaftliche Hochzeit. Easy, das ist schön. Das ist schön. Und der Flavio kill ich dann, aber ihn kenne ich halt nicht so gut. Corinne, die Mutter haben wir einmal. Dann Das haben wir ist- den Loris und Jess. Also wir haben da einen Siech und ja, dann würde ich halt schon, weißt, mit ihm. Also schon. Wer macht mehr Sinn zum Heiraten? Jess, nachher nimmt sie mich mit so in Filmen, so auf Nickelodeon und so, die Serie, safe. Also Jess heiraten und ja, Corinne killen, tut mir leid. Wir haben den Jan Gustav, logisch! Oh, den wollte ich wollen. Ups. Der Maelo! Oh, der auch. Ey, es hat nur Männer! Jetzt hast du gute. Ui. Ah, die Emma! Oh, das sind coole sicher. Also wir haben eigentlich zwei Männer. Theoretisch gesehen müssen wir dann Go Frau for it. umbringen. Oh mein Gott, Gusti. Er ist hure gross. Er ist viel älter als ich. Er hat einen Schnauz. Aber mit ihm ist immer Szene. Also, Schön, so auf dem das ist nie langweilig. Ah, ja. Okay. Aber mit Milo ins Bett sehen die ja auch nicht. Doch komm, er ist sportlich. Du willst auch Tennis spielen? Ja. Du hättest ihn müssen nehmen. Eben, jetzt bin ich sad. Schau, das Ding ist halt, ich bin unsportlich. Ich tue sonst Emma umbringen, den Gusti heiraten und den Milo tue ich smashen. Go for it. Und der reagiert auf das Video und denkt sich so, Hilfe! So, das war es mit dem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ihr wieder mal ein Video wollt mit der Agnes, dann gebt doch unbedingt den Daumen nach oben. Oder schreibt es in die Kommentare, wenn sie coole Socke ist. Cringe. Und ja, ich muss sagen, wir sehen uns im nächsten Video wieder. Tschüss! Jetzt kommt ein Thumbnail. Wir sind überbelichtet. Thumbnail.